Hey, das ist das erste Mal, dass ich jetzt ein Video im Tram mache. Ist das nicht verrückt? Das ist einfach so entspannend. Das ist crazy. So crazy, man. So crazy. Ja, hallo zusammen, das ist Janis von Deep Connection. Und im heutigen Video geht es um drei Anzeichen, die dir sagen an einem Date, dass sie an dir interessiert ist. Viel Spaß dabei. Anzeichen Nummer 1. Sie tut viele Rückfragen stellen, sie tut viel das Gespräch lebendig halten. Das heisst, zum Beispiel, ihr redet über die Ferien, du erzählst, wie du das letzte Mal in Spanien warst. Und du tust mal nicht mal gross etwas erwähnen und sie ist die, die dann sagt: "Ja, erzähl mir mehr, was hast du dort erlebt?" Du erzählst vielleicht, dass du viel gewandert bist dort. Dann fragt sie: "Ja, erzähl mir mehr von dem. Was ist dort passiert?" Also du musst dich eigentlich gar nicht groß anstrengen, das kommt automatisch von ihr, sie ist extrem gespannt, es kommt ihr wie ein Krimi vor. Dann Anzeichen Nummer 2 ist, dass sie dich viel berührt. Das heisst nicht, dass sie dir von Anfang an gerade um den Hals geht oder was auch immer, das wäre ja sehr recht komisch, sondern mehr, dass sie dich während dem Reden, während dem Unterhalten berührt. Das kann zum Beispiel sein, dass sie dich da berührt, wenn sie etwas erzählt oder wenn sie dir einen Witz erzählt oder wenn sie über etwas lacht, die du erzählt hast. Oder dass er zum Beispiel die Hände beide vom Tisch haben und sie berührt deine Hände, wenn sie dir etwas erzählt. Irgendwie ein Körperkontakt. Oder kann sein, dass sie mal den Arm um dich herum tut, wenn er am Laufen sind zusammen. Anzeichen Nummer 3 ist der Augenkontakt. Das heisst, wenn sie dir wirklich ewig lang in die Augen schaut, sich extrem ihre Pupillen aufgehen, das ist immer auch ein Zeichen, wenn sie sich entspannt fühlt, ihre Pupillen gehen auf und die schauen euch einfach Ewigkeiten an. Das ist eigentlich auch der wichtigste Indikator und das Wichtigste, was du bei einem Date beachten, dass du viel Augenkontakt hast. Ich sage immer, lieber zu viel als zu wenig. Also nochmal Zusammenfassung für dich. Indikator Nummer 1. Sie stellt viele Rückfragen, sie wird viel engagieren, dass das Gespräch weitergeführt wird. Indikator Nummer 2. Sie berührt dich viel, zum Beispiel da, oder sie umarmt dich mal, oder sie hat mal den Arm genommen. Und Indikator Nummer 3 ist, dass sie viel dir in die Augen schaut. Also so wirklich völlig alles um dich herum vergisst. Dass so wie ein Bubble, so wie alles um dich herum so vergessen geht. Ich hoffe, dir hat das Video gefallen. Mich würde es wundern, was ist für dich der wichtigste Indikator, das Wichtigste, was du beachtest bei einem Date, dass das möglichst gut funktioniert. Schreib es doch in die Kommentare rein. Und den Kanal kannst du natürlich auch abonnieren. Und wir sehen sich bald wieder. Macht's gut. Ciao zusammen.